Ja, es war eigentlich noch lustig gsi. Dort bin ich zusammen in der Lehre gsi. Und ich glaube, da ist irgendwann so einmal auf dem Weg am Brief Sito dann noch praktisch Kurs gsi, wo das Typ auf mich ist zu und hat gesagt, so irgendwas wie eine Band, das wäre schon noch cool. Ja, nachher ist dann irgendwas wie aus dem, wie sagt man dem, aus der Idee ist dann mal irgendwas so eine Realität geworden. Und ja, da hat man das probiert, ist mal Leute suchen. Ich weiss noch, mein Drum-Vorstellungsgespräch war im St. Ponchos gsi, wo ich mit Töbi ins Instrumentendepot haben musste. Da hat es mir irgendwie so einen Groove vorgezeigt und gesagt: „Kannst du den?“ Dann ich ihm das müssen nachspielen. Und gesagt: „Du bist dabei, du bist dabei, das ist gut.“ Und ja, so bin ich dazu gekommen. Von Anfang schon dabei, das war was gewesen, 2010. Bin ich dabei gekommen, da war noch das Turkmann wieder in der Garage gewesen. Das war lustig gewesen, wirklich jetzt mittlerweile, das war eine regelrechte Garageband. So eine wirklich relativ gut professionell aufgebaute Band. Macht coole Sachen, immer noch Freude an der Musik, am ganzen Geschehen. Und es ist cool, macht Spass. Zu der Frage, wo man sich verändert hat, ja, ich denke schon, weil ich habe das letzte Mal die Festplatte aufgeräumt daheim. Da sind mir irgendwie noch Aufnahmen im Finger gekommen, wo wir noch dazu mal im alten Übungslokal haben gespielt. In einer Garage. Und da war einfach ein Mikrofon in die Garage drin getan. Dann hat einfach jeder das drauf gespielt, was er mag, so fest und so laut, dass er hat mag. Ich muss sagen, wenn man jetzt die Aufnahmen heute anschaut, jetzt allgemein von einer Probe, wie wir jetzt damals mal geprobt haben und heute geprobt haben, also das sind schon, zum Glück hat man sich verändert, muss ich sagen, weil wenn ich so geblieben wäre wie damals mal, dann ja, der fast. Nein, es ist, und ich glaube auch, mit der Zeit bekommt man so das Gespür. Ich habe damals mal eins gesagt, ja, bis er einander spüren. Und dann habe ich mir gedacht, ja, wie will der einander spüren? Wie soll das funktionieren? Und heute muss ich sagen, mal, es ist ja so, man spürt einander auf der Bühne, wenn man spielt, muss man einander nur anschauen und dann weiss man schon, wie was. Also wie es geht, was der andere gerne von dir will. Und jetzt, zum Beispiel jetzt kommt ein Solo oder jetzt ist das Solo fertig, da langt eigentlich heute schon ein Blickkontakt und der weiß schon, jawohl, jetzt ist fertig, jetzt geht es weiter. Und wenn ich so zurückdrehe, früher, ja, da hat einfach jeder das gespielt, der das Gefühl hat, das ist richtig und das ist gut. Und ja, es ist ja fast, als gäbe es keinen Morgen mehr. Und von daher gesehen hat man sicher Fortschritte gemacht.